Servus Leit, was geht ab? Da is euer Sumo King und schön, dass ihr wieder vorbeigeschaut habt zum neuen Motovlog von mir. Und zwar, ich bin heut einmal nicht, beziehungsweise ich bin heut einmal kein fahrendes Warndreieck, weil ich weiß nicht, ob's heut regnet oder nicht. Und jetzt hab ich lieber mal mein Regenschutzgewand da angezogen, beziehungsweise mein warmes Gewand, mein Wintergewand, mein Gott, Herr im Himmel. Und nicht mein Cross- und Fox-Kombi. Oh, da fahrt Polizei schon wieder. Oh, ist hinter mir ein Auto, ich trau mich gar nicht reinschauen. Auf jeden Fall bin ich heut einmal, oh Gott, jetzt hab ich grad richtig Angst. Oh Gott, sie fahren hinter mir raus. Auf jeden Fall sind wir heut wieder einmal unterwegs. Ich treff mich heut wieder mit den anderen, mit dem Roberto und mit meiner Freundin und vielleicht ist heut noch ein Kollege dabei. Der Roberto leiht nämlich heut, denk ich mal, eine neue Maschine aus. Ich glaub, dass er heut, beziehungsweise so ein Triumph. Und ja, Alter, ist das geil. Fährst einmal auf Kam rein und dann steht die Polizei schon hinter dir. Ja, aber egal, meine Maschine ist legal. Und jetzt weiß ich nicht, wie heut das Wetter wird. Es schaut ziemlich bewölkt aus. Und ja, es ist auch ein bissel kalt und windig. Auswärts ist brutal kalt. Boah, sachte Gas geben. Meine Maschine ist legal, da kann man gar nichts sagen. Ich hab einen originalen Auspuff. Also nicht original, einen Sportauspuff, aber er hat eh Nummer. Und jetzt bin ich mal gespannt, wie's heut wird, ob sich heut wieder lustige Motovlogs ergeben oder nicht. Ich werd's dann wieder zusammenfügen, bloß so zur Info noch. Es wird die Videos, die was jetzt kommen werden, beziehungsweise die Motovlogs, die was ab und zu jetzt dann erscheinen, weil ich darf ja ab 1. November nimmer Motorrad fahren. Das sind Videos, die was ich jetzt im September noch aufnehme und dann werd ich die noch aufladen. Oh Mann, sie sind immer noch hinten dran. Dann werd ich's aufladen, bloß dass einfach ein bissel, aber, ach Gott, Alter, ich bin grad so unkonzentriert, weil ich Angst hab, dass die Polizei aufhält. Bloß, dass ihr einfach ein paar Videos habt, beziehungsweise dass ich ein paar Videos aufladen kann über den Winter, dass nicht gar so komplett stad wird. Und mir, weil es sind. Okay, okay, hinter mir ist kein Auto. Okay, oh, da ist schon wieder Polizei. Ja moin, was ist denn da jetzt los? Was ist denn da jetzt los? Seit wann sind eigentlich so viele Polizisten in Cham? Gott. Also, ich weiß nicht, irgendwie hab ich schon wieder so ein schlechtes Gefühl, wenn ich fahr. Ja, auf jeden Fall werd ich die Videos dann aufladen, einfach, dass ihr ein bissel was zum Anschauen habt. Ich hab zwar mein Video schon aufgeladen, da wo ich sag, ja, mein letzter Motovlog, aber ich hab das einfach nur aufgeladen, weil ich nicht weiß, ob sich bis Ende Oktober noch Motovlogs ergeben oder nicht. Ich geb mein Bestes, ich werd auf jeden Fall alles hernehmen, was ich an Videomaterial, an Ausflügen und Motovlogs und bla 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 hab, werd ich auf jeden Fall alles hernehmen. Wegen meine Sticker. Ich hab ja in TikTok ein Video gemacht, wer Sticker haben will, kann mir gern schreiben. Das Ding ist halt, die Sticker sind kostenlos. Also, weil mich schon viele Leute gefragt haben, hey du, was kosten deine Sticker und bla bla bla. Die sind kostenlos. Ich hab Sticker auf Reserve, die sind, glaub ich, noch 100 Stück. Die werd ich verschenken, also wenn's Lust auf Sticker habt, könnt's mir gern schreiben. Ich hab große und kleine. Und ja, also das wollte ich eigentlich schon einmal erwähnt haben, damit mir nicht immer schreiben, ob die kostenlos sind oder ob die was kosten. Und ja, ich hab schon ein paar vorgeschickt, das freut mich, ein paar haben mich schon markiert. Freut mich brutal. Ich wünsch euch viel Spaß beim nachfolgenden Motovlog. Wir hören uns, Leute. Bis dann. Locher, gell? Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Er, der Glückliche, hat einfach rückwärts gegangen. Ja, ist echt so. Rasenmäher! Er kann singen, ich und mein Rasenmäher sind die Besten. Oh, das ist witzig. Ich scheiße. Was, du scheißt ins Bett? Ah, leck mich. Ja, ich fahr's zu. Die Lache, ist gut. Oh, Gottes Willen. Jetzt ist wieder gut. Jumpmeiler aus dem Meer sind die Besten. Wir reiten durch den Garten wie im Wilden Westen. Kennst du das Liedl? Ja, ich kenn's, ja. Okay. Jumpmeiler aus dem Meer sind die Besten. Reiten, la, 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 la. Weil es einfach ausschaut, weil er am sitzt da so. Ja, er fühlt's einfach. Oh, leck. Ich hab schon Bauchweh. Ja, das Lied, das hab ich schon lang nicht mehr gehört. Jumpmeiler aus dem Meer sind die Besten. Da geht's nicht mehr weiter. Ja, wir reiten durch den Garten wie im Wilden Westen. Ah, ja. Ja, leck mich am Arsch. Ich hab jetzt schon wieder Bauchkrampf mit irgendeinem Scheißdreck. Du fährst keine 100 Meter, nemm mich für den Parkplatz aus. Ohne Scheiß, der Wahnsinn. Oh, das hat mich voll aufgehaxt. Ich glaub, das hat dich schon aufgehaxt. Hey, du kannst den Modus ja einschalten, oder was? Ja. Das ist leise. Ah. Ja. Schepper, schepper, schepper. Ich weiß nicht. Du zuerst deinen Rucksack anlegen oder was ist jetzt der Plan überhaupt? Keine Ahnung. Die passt überhaupt nicht zu dir. Fahren wir mal Richtung Schleif oder so? Ich weiß. Ja, fahren wir in Schleif. Ja, hätt ich vorgehabt. Hätt ich vorgehabt. Aber dann müssten wir eigentlich. Ja, wir können da. Fahren wir jetzt. Schorndorf. Ja. Ah! Du gehst auf ein Supermoto auf und nicht auf sowas. Ich weiß, aber es fühlt sich auch cool an, das zu fahren. Vor allem, das kann ich nicht bei ihrem machen, weil sonst ist das Kennzeichen hier. Schau mal, wie klar die ist. Oh, jetzt ist grün. Gott, ist die Kupplung scheiße. Ja, was ist da drin? Was? Ja! Scheiß Fußraste! Bist du schon aufgegangen, oder was? Ja, ist ja nix! Ja, wahrscheinlich in der ersten Kurve schon. Ja! Oh mein Gott. Scheiße. Gott. Jetzt mal den Gang raus da, hab ich schon raus, oder? Ja, passt, lass uns das jetzt hier rollen. Mir ist das schon mal aufgegangen. Ja, da müssen die Anwohner irgendwann mal runterkommen. Also die Ja, echt so. Ja, und die fahren mit Autos und nicht mit Motorrad, also bei mir. Idioten. Ja, aber Motorrad ist einfacher. Ey, ja, nicht wirklich. Ja. Also ich find's geil. Nein, nicht. Das ist mir gleich liegt. Ja, spiel umeinander. Bin nicht auf dem Boden. Da können wir aussehen. Ja. Wow! Was ist denn das Scheiß? Es ist platt! Es ist platt! Platt ist! Es ist platt! Scheiße. Ich kenn ja nix. Ihr müsst so sagen, wo wir hin dann. Ja, mir ist Du weißt auch nicht, fahren wir mal da oben in die Stadt wieder rein, weil wir letztens beim Eisessen waren. Okay. Können wir eigentlich links vorbei, ne? Bin schon da. Oh, wow. Was? Was noch? Der ist so abgefetzt, also vor dem drei. Ein Bierschneider schon. Menschen und Autos. Achso, kriegst du Menschen auch, oder was? Was, Menschen und Autos? Menschen und Autos. Geil. Jetzt da, ah. Verrückt spielen? Ja, einfach jetzt. Mein Gott. Irgendwann steigt noch jemand aus und gibt dir einen Fotzen, wenn du das immer machst. Ja, das soll herkommen. Kannst du mit dem Teil einen Wheelie? Darf das hinhauen? Nein. Nein, weil du das Kennzeichen aufgeht. Ja, steht ein kleiner Wheelie, weißt? Einfach steht so ein Power-Wheelie. Ich kann ja nichts mal, ich kann nicht mal was ausschalten. Ist ja alles mit ABS, Traktionskontrolle, blablablub. Scheiße. Da kann ich ja voll hässlich. Naja, gut, ist ja nicht für jeden jetzt, ne? Nein, ist ja nicht. Geschmackssache. Ist furchtbar. Jetzt fahren lässt es sich irgendwie geil. Ist furchtbar. Gott, was war denn das? Nix. Das hör ich bis da rauf. Gott. Oh, das war sterben lassen. Echt? Oh Mann, und ich hab's nicht gesehen. Oh, ich hab's auch. Oh. Wie kriegst du das zusammen? Achso, das ist Visier offen. Ich wollt schon sagen, der ist grad über Rot gefahren, der Weiß dort und, ah, leck mich doch, jetzt bin ich grad. Der Lehrer hat auch geschimpft. Auf was wird denn der warten? Bis ein Auto kommt oder was? Ja, klar. Ja, genau, da warten wir jetzt, bis einer kommt und kurz bevor er da ist, fahren wir raus. Ja, genau, das haben wir grad auch gedacht. Also fahren wir rein, ne? Fahren wir rein, ja. Fahren wir rein! Servus, Leute. Ich hoff, der Motovlog hat euch gefallen. Und ich tät mich auf jeden Fall wieder freuen, wenn's mir ein Like geben datet und wenn's mir abonnieren datet, damit's nix mehr verpasst. Und ich wünsch euch auf jeden Fall noch eine schöne Woche, Leute. Wir hören uns. Bis zum nächsten Mal. Bis in den nächsten Motovlog. Servus. Ciao. Bis dann. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough.